OpenOffice Zeichen FET formatieren. Ich markiere den Text, gehe zum Startpunkt mit dem Mauspfeil, klicke mit der linken Maustaste, behalte den Klick bei, ziehe zum Endpunkt, lasse wieder los und klicke anschließend auf das Symbol FET. Oder ich markiere den Text, klicke auf das Menü Format, dann auf Zeichen, gehe zum Reiter Schrift, klicke unter Schrift-Schnitt, FET an und klicke anschließend auf den Button OK. Oder ich markiere den Text und drücke gleichzeitig die Tasten STRG, SHIFT und F.